Hallo, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer. Herzlich willkommen zu einer weiteren Episode unseres Podcasts. Heute geht es um ein Thema, das nicht nur unglaublich wichtig für eure finanzielle Zukunft ist, sondern auch für eure persönliche Entwicklung. Wie man eine Denkweise für finanziellen Erfolg entwickelt. Ich bin Felix und bei mir ist wie immer meine geschätzte Kollegin Lisa. Hallo Lisa. Hallo Felix und hallo an all unsere Zuhörerinnen und Zuhörer. Ich freue mich wirklich sehr auf unser heutiges Thema, denn eine erfolgreiche Denkweise zu entwickeln kann uns helfen, nicht nur finanziell, sondern auch in anderen Lebensbereichen zu wachsen. Absolut. Oft denken wir ja, dass finanzielle Freiheit oder Erfolg nur etwas mit einem hohen Einkommen oder cleveren Investitionen zu tun hat. Aber dabei spielt unsere Denkweise eine entscheidende Rolle, oder? Ganz genau, Felix. Unsere Denkweise, also unsere Mindset, ein Begriff, den viele sicher schon gehört haben, ist der Schlüssel zu finanziellem Erfolg. Wenn wir von einer erfolgreichen Denkweise sprechen, meinen wir eine Haltung, die uns unterstützt, Chancen zu erkennen, Risiken vernünftig einzugehen und konsequent auf unsere Ziele hinzuarbeiten. Für viele ist das jedoch ein Prozess, der Zeit braucht. Lisa, lass uns doch vielleicht mal ein paar Beispiele nennen, wie man so eine Denkweise entwickelt. Was wäre zum Beispiel ein erster Schritt, um in die richtige Richtung zu gehen? Ein sehr wichtiger erster Schritt ist das Thema Selbstwirksamkeit. Das ist vielleicht ein neues Wort für einige, also erkläre ich es kurz. Selbstwirksamkeit bedeutet, dass man daran glaubt, durch das eigene Handeln Dinge verändern zu können. Wer also denkt, dass er oder sie nichts an der eigenen Situation ändern kann, bleibt oft passiv. Eine erfolgreiche Denkweise bedeutet, aktiv zu werden und die Verantwortung für die eigenen Finanzen zu übernehmen. Ah, verstehe. Also so eine Art Ich kann das schaffen Mentalität, richtig? Dieses Vertrauen in die eigenen Fähigkeiten ist wahrscheinlich sehr entscheidend, um den ersten Schritt in Richtung finanziellen Erfolg zu machen. Genau, Felix. Das bringt mich auch direkt zu einem wichtigen Begriff, nämlich dem Wachstumsdenken oder auf Englisch Growth Mindset. Ein Growth Mindset hilft uns dabei, Herausforderungen als Chancen zu sehen und uns nicht von Rückschlägen entmutigen zu lassen. Ein Beispiel. Wenn jemand bei einer Investition Geld verliert, bedeutet das nicht das Ende der Welt. Man kann daraus lernen und es beim nächsten Mal besser machen. Das klingt sinnvoll. Das Gegenteil davon wäre also das Fixed Mindset, richtig? Also die Denkweise, dass man keine Fehler machen darf und dass Rückschläge persönliches Versagen bedeuten? Genau, Felix. Beim Fixed Mindset glaubt man, dass man entweder gut in etwas ist oder eben nicht und dass man daran nichts ändern kann. Beim Growth Mindset geht es dagegen darum, sich weiterzuentwickeln und durch Herausforderungen zu wachsen. Und das ist besonders wichtig, wenn es um finanzielle Ziele geht. Wir alle machen Fehler und das ist okay. Wichtig ist, daraus zu lernen. Super erklärt, Lisa. Jetzt mal eine ganz praktische Frage. Was sind typische Angewohnheiten, die Menschen mit einer Denkweise für finanziellen Erfolg haben? Eine der wichtigsten Angewohnheiten ist das Sparen. Klingt vielleicht banal, aber viele Menschen unterschätzen, wie wichtig es ist, konsequent einen Teil des Einkommens zu sparen. Das Prinzip dahinter nennt man auch Pay Yourself First. Also, bezahl dich selbst zuerst. Das bedeutet, bevor man sein Geld für Miete, Rechnungen oder Einkäufe ausgibt, legt man zuerst einen festen Betrag zur Seite. Ah, Pay yourself first. Das ist ein Ausdruck, der einfach und doch sehr kraftvoll ist. Wenn man also direkt nach dem Gehaltseingang etwas für sich selbst spart, bevor man die restlichen Verpflichtungen bezahlt, dann sorgt man dafür, dass man langfristig etwas aufbaut. Das klingt nach einem guten Ansatz. Absolut. Es geht dabei darum, die Priorität auf die eigenen Ziele zu legen und die finanzielle Sicherheit schrittweise aufzubauen. Ein weiterer wichtiger Punkt ist das Thema Investieren. Viele Menschen haben Angst davor, weil sie glauben, es sei zu riskant oder sie verstünden es nicht. Aber hier kommt wieder das Growth Mindset ins Spiel. Man kann lernen, wie Investitionen funktionieren und klein anfangen. Stimmt, das Thema Investieren kann am Anfang wirklich einschüchternd wirken. Aber wenn man sich informiert und Schritt für Schritt vorgeht, ist es vielleicht gar nicht so kompliziert, wie man denkt. Lisa, hast du vielleicht einen Tipp für unsere Zuhörerinnen und Zuhörer, wie sie sich dem Thema nähern können?
Ja, ein guter Anfang ist, sich mit den Grundlagen vertraut zu machen. Man könnte zum Beispiel erst einmal verstehen, was Begriffe wie Aktien, Fonds oder ETF bedeuten. ETFs, auch Exchange Traded Funds, sind für Einsteiger eine gute Möglichkeit, in den Markt zu investieren, ohne zu viel Risiko einzugehen. Und natürlich hilft es, sich Bücher über Finanzbildung anzuschaffen oder Podcasts wie diesen zu hören, um das eigene Wissen zu erweitern. Genau. Und dabei darf man nicht vergessen, Wissen ist Macht. Es geht darum, Schritt für Schritt mehr zu lernen und die Angst vor dem Unbekannten zu verlieren. Lisa, wir haben schon das Sparen und Investieren angesprochen. Gibt es noch weitere Aspekte, die zu einer erfolgreichen Denkweise beitragen? Ja, ein ganz entscheidender Punkt ist der Umgang mit Konsum. Viele Menschen geben ihr Geld für Dinge aus, die sie eigentlich nicht brauchen, weil sie glauben, dass sie dadurch glücklicher werden. Eine Denkweise für finanziellen Erfolg bedeutet auch, bewusster zu konsumieren und zu überlegen, bringt mir dieser Kauf wirklich langfristigen Nutzen oder ist es nur eine kurzfristige Befriedigung? Das ist ein guter Punkt. Ich denke, viele von uns kennen das Gefühl, etwas zu kaufen, nur um später festzustellen, dass es gar nicht so wichtig war. Bewusstes Konsumverhalten hilft nicht nur Geld zu sparen, sondern auch, sich auf das zu konzentrieren, was wirklich zählt. Richtig, Felix. Und es geht auch darum, finanzielle Ziele zu setzen. Wer keine Ziele hat, der treibt nur so vor sich hin. Ziele wie ich möchte in 3 Jahren genug Geld haben, um eine Reise zu machen. Oder ich möchte genug zurücklegen, um mir eine Wohnung zu kaufen, geben uns eine Richtung und motivieren uns, unsere Finanzen besser zu planen. Das klingt nach einem tollen Ansatz, Lisa. Konkrete Ziele helfen uns wirklich, den Fokus zu behalten. Und ich glaube, es ist wichtig, diese Ziele nicht zu groß zu machen, oder? Also kleine Schritte, die uns motivieren, dran zu bleiben. Ganz genau, Felix. Kleine Schritte sind der Schlüssel. Wenn man sich zu große Ziele setzt, kann man schnell frustriert sein, wenn der Erfolg nicht sofort sichtbar ist. Aber wenn man sich kleine, erreichbare Ziele setzt, dann bleibt man motiviert und kann nach und nach größere Ziele ins Visier nehmen. Sehr inspirierend, Lisa. Zum Schluss würde mich noch interessieren, ob du einen Tipp hast, wie man mit finanziellen Rückschlägen umgeht. Das gehört ja auch irgendwie zur Denkweise für finanziellen Erfolg dazu. Absolut, Felix. Finanzielle Rückschläge sind Teil des Lebens und es ist wichtig, sie nicht als Scheitern zu sehen. Stattdessen sollte man versuchen, aus ihnen zu lernen. Wenn zum Beispiel eine Investition nicht wie geplant läuft, sollte man sich fragen, was kann ich daraus lernen? War das Risiko zu groß? Hätte ich mich besser informieren sollen? Diese Reflexion hilft uns, beim nächsten Mal klügere Entscheidungen zu treffen. Genau. Das ist so eine Art Fehler als Lernchance sehen. Typisch Growth Mindset eben. Ich finde es wirklich toll, wie du das erklärt hast, Lisa. Ich hoffe, unsere Zuhörerinnen und Zuhörer konnten heute einige wertvolle Tipps mitnehmen. Das hoffe ich auch, Felix. Es ist nie zu spät, an seiner Denkweise zu arbeiten und die eigenen finanziellen Ziele in Angriff zu nehmen. Jeder von uns kann lernen, bewusster und verantwortungsvoller mit Geld umzugehen. Genau. Denkt daran, dass es immer wichtig ist, sich weiterzubilden und neue Perspektiven zu entdecken, um eure finanzielle Zukunft aktiv zu gestalten. Nächste Woche geht es bei uns um ein weiteres spannendes Thema, nämlich wie man in schwierigen Zeiten motiviert bleibt. Da erfahrt ihr nicht nur, wie ihr euren inneren Antrieb findet, sondern ihr lernt auch wieder viele interessante Vokabeln und verbessert euer Deutsch. Also bleibt dran. Ich freue mich schon darauf, Felix. Danke, dass ihr heute dabei wart und bis zur nächsten Folge. Macht's gut, bis bald. Und nicht vergessen, ihr könnt mehr erreichen, als ihr denkt. Tschüss. Tschüss, bis bald.